Bei Leas Beerdigung haben wir das gelernt. Every Christmas stars, Jerry. Aber auch vielleicht gesungen, aber das war auch Mir. Also mit den Philippinen, da war ich nicht dabei. War ich nicht. aber ihr habt Ich guck. Hey, May your days be merry and we wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings. Jericho. Und jetzt? Nandiyan na lang kita pag Kabataan na la. Kabataan na la. Ding dong, ding dong, ding. Maaga kami kinabukasan. Lalakad kami. Langkay, langkay. Pabati ng dinang at dinang ng maligayang Pasko po. Simula ng Pasko sa puso ng laing Pilipino. Siyang nagabi kaming gumigising. Two boys fighting. Hallo, Aida. Christian. Ja, Jerry Physician bitte. Cherry. Ich hab so Lieder die ganze Zeit gehört. Ja? Ja, meinst du das da von Ding? Fernsehen von... Wie heißt die Presswurst? Das haben die auch immer in den Geschichtsberichten. Und ich habe noch gedacht, der eine hat gesagt, viele Verstehen, werden doch in den Geschäften viele Weihnachtslieder. Nee, eigentlich gar nicht. Bis ich dann gemerkt habe, das waren ja Weihnachtslieder, die wir aber hier gar nicht kennen. Und die meisten sind ja so, aber das eine, das finde ich so toll und... Ja, schade, ich war leider nicht dabei. Bring. Oh. Kasi, tinambok na. Was wir tun? Ja, das meinte ich. Ach so. Das meine ich. Oh, holy night. Ach so. Oh, holy night. This is just...